steht heute. Neue Saison, neuer Start. Ja, herzlich willkommen zur ersten Pressekonferenz vor der Saison 2013-2014. Ich darf euch hier alle herzlich begrüßen im neuen Stadion mit 4 Tribünen. Wir werden am Samstag seit langer Zeit mal wieder in einem Stadion mit 4 Tribünen stehen. Da gibt es jetzt die letzten formalen Dinge, die noch geklärt werden, Abnahmen und so was. Aber am Samstag wird das erste Spiel mit 4 Tribünen im Stadion stattfinden. Ja, die neue Tribüne ist auch sehr, sehr gut angenommen worden bisher. Wir haben knapp 2400 Dauerkarten für die alte West abgesetzt. Dazu kommen jetzt noch ein paar Tageskarten, sodass wir im Moment so bei rund knapp 3.500 Zuschauern für die alte West quasi haben. Der Rest wird jetzt noch heute, morgen, übermorgen verkauft oder am Spieltag. Und dann schauen wir mal, wie hoch dann die Auslastung auf der alten West sein wird. Insgesamt liegen wir im Moment bei knapp 6.500 verkauften Tickets für das Spiel und davon sind im Moment knapp 4.500 Dauerkarten. Wir haben ja heute den letzten Tag der Dauerkarten, deswegen werden wir morgen dann auch die offizielle verkauften Zahlen dann kommunizieren, was Dauerkarten anbetrifft. Das war zum Stand der Dinge Karten. Ansonsten werden wir heute noch organisatorische Hinweise ausgeben für das Spiel am Samstag. Da muss man jetzt nicht das Einzelne auflisten, aber es ist so, dass alles im Umlauf fertig ist, dass man dementsprechend auch Karten vor der alten West verkaufen kann. Also das Organisatorische wird fertig sein für Samstag, wenn es da keine Probleme geben wird. Wir werden den Gästeblock öffnen, weil auch bei Fortuna Köln Tickets abgesetzt worden sind. Insgesamt rechnet man ungefähr mit 200 bis 300 Fans aus Köln. Ja, Vorbereitung ist jetzt auf der Zielgeraden. Wir haben jetzt noch insgesamt 3-mal Training, wo es am Donnerstag losgeht. Insgesamt können wir mit unserer Vorbereitung zufrieden sein. Die Jungs haben sehr, sehr gut mitgezogen. Verletzten-Situation ist so, dass wir nahezu alle im Training haben, bis auf Mike Rodenberg und Tim Hermes. Tim Hermes muss jetzt noch knapp 2 Wochen seinen Schuh tragen und kann danach 2 Wochen mit der Reha beginnen. Mike Rodenberg steigert sein Programm. Ansonsten haben wir die Jungs alle dabei. Roberto Guerino und Kanakovic steigern ihr Programm im Training. Und bei Konstantin Savi sieht so aus, dass er gestern im Spiel umgeknickt ist und noch fraglich ist für Samstag. Ja, die Mannschaft freut sich auf das Spiel. Es ist natürlich so, dass eben nach, wir haben es gerade gesagt, nach einer langen Vorbereitung jetzt der Spannungsbogen natürlich fokussiert ist auf dieses Spiel. Es ist sicherlich auch ein besonderes Spiel, weil mit Fortuna oder mit Viktoria Köln hier die Mannschaft an der Hafenstraße zu Gast ist, die von den meisten Leuten als der Top-Favorit gehandelt wird. Ich glaube, da muss man kein Prophet sein, um das also auch zu bestätigen. Wir freuen uns auf dieses Spiel, weil wir glauben, gut vorbereitet zu sein. Wir sind in der Trainingsarbeit relativ gut unterwegs gewesen. Wir hatten gute Spiele. Wir haben das eine oder andere auch nicht immer auf Top-Niveau angeboten. Ich glaube, da wissen wir, worum es geht. Aber insgesamt, denke ich, können wir sagen, dass wir mit der tiefen Überzeugung dieses Spiel annehmen werden und sagen können, das ist ein Spiel auf Augenhöhe. Wir sind von uns überzeugt, auf jeder einzelnen Position. Wir freuen uns auf den Gegner und von daher glauben wir, mit den Zuschauern im Rücken, mit der Begeisterung, die dieses Spiel auf den Rängen entfachen wird, werden wir eine gute Leistung anbieten und dann hoffentlich das Spiel auch gewinnen. Wahrscheinlich willst du die Frage nicht beantworten, aber hast du schon die Stammformation oder die Formation für Samstag im Kopf oder gibt sie schon oder wissen die Jungs schon, wer spielt? Also sicherlich ist es so, dass das grob feststeht, aber es gibt immer noch Vakanzen. Wir haben jetzt gerade gesagt, wir wissen de facto nicht, was mit Konstantin Savi ist. Wir wissen nicht, was mit den Spielern ist, die
Trainings angeschlagen sind, aber eigentlich im Trainingsbetrieb sind, so um eine Frage zu beantworten, wenn alles normal fit verläuft und alle soweit klar sind, glaube ich schon, dass wir heute wissen, wen wir aufs Tableau schicken würden. Aber in der Realität ist es so, dass da eben noch einige Unwägbarkeiten mit drin sind. Von daher ist das noch nicht abschließend. Ist Kevin Diaz Rodriguez noch rot gesperrt oder ist die Sperre? Die Sperre ist abgelaufen, es war ja eine Wochensperre, die ist Mitte Juni abgelaufen. Vielleicht würdest du mal skizzieren, grob insgesamt überlegt, was sich deiner Meinung nach an der Mannschaft verändert hat, gebessert hat durch die Zugänge. Also ich denke, wir sind insgesamt breiter aufgestellt. Ich denke, wir haben in der Spitze, bis auf Kevin Afci, alles zusammengehalten, mit den Zugängen enorme Qualität dazu bekommen, was bedeutet aus meiner Sicht, dass wir auch in der Spitze stärker sind. Ich denke, wir haben im letzten Jahr immer wieder mal uns gemeinsam unterhalten und gesagt, uns fehlt irgendwo auch so ein Fünkchen Aggressivität, Lautstärke, Galligkeit auf dem Feld. Ich denke, da sind wir in der neuen Saison auch anders, besser aufgestellt. Wir sind in der letzten Zone in der Offensive mit Platzek, mit Knappmann, mit Sabin, mit Köp, mit Celio Suko, mit Sauter deutlich besser als im letzten Jahr, sodass ich glaube, dass wir insgesamt, wenn man das jetzt mal als ganzes Paket sehen, insgesamt sowohl in der Qualität als auch in der Quantität besser sind. Inwieweit macht sich der Konkurrenzdruck bemerkbar? Ich meine, wir haben ja quasi auf der Position, seid ihr jetzt doppelt besetzt, de facto, wenn man die Verletzung jetzt noch aufgemacht lässt. Das ist eigentlich wie immer eine Vorbereitung. Die Drucksituation und die Stimmung, die wird erst dann richtig zum Ausdruck kommen und klar sein, wenn die ersten Entscheidungen in den Wettkämpfen stattfinden. Das heißt, wir haben jetzt eine exorbitant gute Stimmung, das hast du aber in der Vorbereitung in der Regel immer. Und die Qualität dieser Stimmung, von der ich absolut überzeugt bin, und von der Drucksituation in Bezug auf Konkurrenzkampf, wird dann, sage ich mal, sehr deutlich, wenn man die Entscheidung für den einen und gegen den anderen treffen muss. Und der eine oder andere wird dann mit der Situation sicherlich nicht zufrieden sein, und dann kommt es darauf an, wie geht er damit hin. Insgesamt, um die Frage mal von der anderen Seite zu beantworten, ist es so, dass es sicherlich klar ist, dass wir auf vielen Positionen nahezu gleichwertige Konkurrenzsituationen geschaffen haben. Und wir im Training schon erleben, dass eben sich keiner ausruhen kann. Also es hat keiner, sage ich mal, die Gewissheit, ich weiß, dass ich gut bin, und ich weiß auch, dass auf meiner Position die Konkurrenzsituation fast gegen Null läuft. Und das ist in dem Bewusstsein der Spieler verankert. Will heißen, wer sich im Training und Wettkampfbetrieb nicht zeigt oder wer da, sage ich mal, schludert, muss davon ausgehen, dass eben die Konkurrenzsituation dafür da ist, dann eben zu reagieren. Das ist aber allen klar, das sollte allen klar sein, und auch das gehört dazu. In der Meisterschaft ist das immer einfach, Spiele zu beobachten des Gegners. Habt ihr Viktoria Köln in der neuen Formation beobachtet? Ja. Und bei der einen? Ich denke, was wir eingangs gesagt haben, es ist sicherlich unbestritten, wenn man sich den Kader von der Viktoria anguckt, auch mit den Neuverpflichtungen und mit denen, die sie dort noch hatten oder aus der letzten Saison übernommen haben, dass sie qualitativ, insbesondere in Bezug auf wo und in welchen Spielklassen die jeweiligen Spieler schon gespielt haben, richtig viel Erfahrung mitbringen. Und es ist auch nicht so, dass dort nur Spieler rumlaufen, die, sage ich mal, jenseits von 30 sind. Das ist eine gute Mannschaft, individuell stark, und das haben sie auch in den Spielen, die wir gesehen haben, unter Beweis gestellt. Die Resultate, die sie gebracht haben, zuletzt 1:2 gegen Hertha BSC, sie haben gegen Eupen, gegen den belgischen Zweitligisten gewonnen, sie haben sich gegen Red Bull Leipzig zwar eine 3:0-Packung abgeholt, aber wer das Spiel gesehen hat, da konntest du auch feststellen, dass sie da letztendlich nicht chancenlos waren. Das will heißen, auf vielen Positionen eine gute Mannschaft, auf vielen Positionen eine gut organisierte Mannschaft, aber es ist nicht so,
dass wir uns dahinter verstecken müssen. Ganz im Gegenteil, wir haben auch auf vielen Positionen richtig gute Qualität. Wir haben insgesamt auch in der Breite und in der Organisation, wenn wir das hinkriegen, was wir wollen, eine gute Mannschaft. Und von daher glaube ich, wird es ein hochinteressantes Spiel. Was die äußeren Umstände angeht, am Wochenende soll es ja der Thermometer ja in Richtung 40 Grad gehen. Wie bereitet man sich darauf vor? Geht das? Nimmt man das einfach so hin? Oder? Habe ich jetzt auch gelesen, wobei ich auch gelesen habe, eigentlich sollte Samstag ja die Abkühlung kommen, ich keine Ahnung. Also wir müssen einfach nur, das betrifft ja beide Mannschaften, jede Gelegenheit nutzen, um zu trinken. Wir müssen im Laufe der Woche viel trinken, wir müssen auf dieses Spiel bzw. auf die Wetterumstände Rücksicht nehmen, aber das wird im Spiel keine große Rolle spielen. Wir müssen einfach nur aufpassen, dass da nichts passiert. Viel trinken, wie gesagt, aber dass so eine Wetterkonstellation von 35, 40 Grad Spuren hinterlässt und dass das natürlich auch irgendwann mal körperlich zum Ausschlag kommen wird. Ich denke, das ist klar. Jeder, der auf der Tribüne sitzt, mit den Schatten wird ein Problem haben und unten hast du nochmal 2 Grad mehr. Und von daher, aber das Problem haben beide Mannschaften und es ist nicht angenehm, aber nicht nur im Leben. Ist das überhaupt zu verantworten eigentlich? Frage. Die Frage ist, ich sag mal, die der Verband beantworten muss. Je nachdem, wie die Temperaturen hochgehen, ob es dann Sinn macht, auch zu spielen. Ich glaube, es gibt auch so eine. Also es gibt die Option, das Es gibt eine Option im Endeffekt, oder beziehungsweise eine Temperatur, die da sagt, es ist hier fragwürdig, dann zu spielen. Aber ich glaube, so einen Fall habe ich jetzt persönlich auch nicht. Die Frage ist ja auch, ob wir diese Temperatur tatsächlich auch bekommen. Weil heute soll es ja auch sehr heiß sein, ne? Und draußen ist es ja immer ganz schön. Warte mal, siehst du das eigentlich so als Vorteil, jetzt zum jetzigen Zeitpunkt der Saisonöffnung gegen die Top-Verbunden zu spielen? Oder wäre jetzt der Regen in die Truppe sehen, wie ist denn das eingespielt? Unsere Truppe, oder? Ja, ja, sicher. Also ich Ich sag mal, meine, klar, irgendwann muss man sowieso nicht mal Bank gegen die, aber willst du sehen, ob es vielleicht ein Vorteil ist, zum jetzigen Zeitpunkt gegen so einen Job? die Frage ist doch, welchen Zeitraum oder welchen Termin würden wir als ideal bezeichnen. Von daher, ich glaube, es spielt keine große Rolle, wann du gegen sie spielst, weil das trifft sie ja auch. Sie müssen auch am ersten Spieltag an die Hafenstraße vor einer enormen Kulisse gegen Rot-Weiß Essen. Ich glaube, die machen sich die gleichen Gedanken wie wir. Von daher ist das letztendlich für beide Mannschaften der gleiche Umstand. Ich glaube nicht, dass das zum Vorteil oder zum Nachteil ist. Es spielen zwei Mannschaften gegeneinander, die grundsätzlich in der Lage sind, in dieser Liga mitzuspielen. Und von daher glaube ich, sollte man diesen Umstand, dass jetzt am ersten Spieltag Essen gegen Köln spielt, in Essen keine zu große Bedeutung zukommen lassen. Es ist egal, wann wir gegen die spielen. Das heißt keine großen Bedeutung, aber es könnte ja schon so sein, dass das Spiel Ausschlag gibt, dass man einen gewissen Schwung mitnimmt, also einen Sieg vorausgesetzt oder wenn es deutlich Niederlage in 0:3 gibt, soll natürlich auch die Stimmung drücken kann im Umfeld sein. Ja und nein. Wenn wir jetzt zu Hause gegen den FC Krei gespielt hätten, geschweige denn die Spiele und darum würden verlieren, was würden wir dann sagen? Die zweite Antwort ist, egal was am Samstag passiert, das ist der erste Spieltag. Also wenn wir jetzt, egal wie das Spiel ausgeht, von Tendenzen oder von irgendwelchen Signalwirkungen ausgeht oder dieses Spiel zu einem Zeitpunkt, wo die Saison noch gar nicht begonnen hat, als das Spiel, das, sage ich mal, Ausschlag darüber gibt, ob es eine gute, eine schlechte oder eine weniger gute oder eine weniger schlechte Saison wird. Ich glaube, man sollte nicht den Fehler machen, dieses Spiel jetzt als das Maß aller Dinge. Wir haben uns gut vorbereitet, die Kölner haben sich gut vorbereitet und ich glaube, das Interessante ist zu sehen, wo stehen die beiden Mannschaften. Und wenn wir das Spiel gewinnen sollten, dann ist das sicherlich eine gute Erfahrung, die gibst du mit. Aber wenn du das Spiel verlieren solltest, wovon wir nicht ausgehen, wofür wir auch keinen Anhaltspunkt haben, auch wenn dem so sein sollte, dann bedeutet das doch nicht, dass wir dann letztendlich die Saison abschließen.
tun, das ist mir dann auch zu groß schon. Das Spiel wird gespielt und dann werden wir sehen. Ja klar, du hast deine 34 Spiele danach sowieso noch klar, aber vor der Saison baut sich ja auch eine Erwartungshaltung auf. Man freut sich auf die neue Saison, man hat einen Gegner, der zu den Top-Favoriten gehört, wo ich weiß, jetzt ein gutes Ergebnis wurde, dann heißt es ja auch nach außen hin, die Jungs sind in der Lage, eine gute Saison zu spielen. Andersrum könnte es natürlich beim Grundleiter hier heißen, sind wir doch nicht so weit. Also klar, das ist natürlich sehr fatalistisch gedacht, aber so für die Auftragsstimmung, sage ich jetzt. Natürlich ist es so, dass wenn du dein Heimspiel als erstes Spiel zum Auftakt hast und du gewinnst es, ist es gut. Und natürlich ist es so, wenn du das Spiel, sag ich mal, verlierst oder nicht gut gestaltest, hast du erstmal eine schlechte Stimmung. Aber ich glaube, es ist unabhängig davon, wie der Gegner heißt, das ist eigentlich überall so. Aber so weit denken wir gar nicht, das ist gar nicht jetzt unsere Message, sondern wir freuen uns auf das Spiel und wir sind davon überzeugt, dass wir dieses Spiel auch erfolgreich gestalten können. Und das ist erstmal das, was uns im Fokus liegt und alles andere. Also jetzt sich darüber Gedanken zu machen, was ist wenn, glaube ich, ist der falsche Ansatz. Die Euphorie der Fans ist ja auch jetzt schon für die neue Saison hochgesteckt. Ne? Wie ist denn das Saisonziel überhaupt? Zum Saisonziel haben wir uns ja jetzt mehrfach klar positioniert. Wir haben gesagt, wir wollen unter die Top 3. Und wenn man sich über die persönlichen Saisonziele unterhält, wenn man, sag ich mal, die persönlichen Ziele nach außen trägt, dann ist es das eine, das zu artikulieren. Und ich finde, es ist unheimlich wichtig, dabei auch die Mitbewerber zu sehen. Und die Mitbewerber in dieser Saison, die sind kein Deut schlechter als im letzten Jahr, im Gegenteil. Und das ist eben das Spannungsfeld, in dem wir uns als Rot-Weiß Essen bewegen. Die Erwartungshaltung bei uns ist sehr, sehr groß bei den Fans. Das kann ich auch verstehen, das kann ich auch absolut nachvollziehen. Einfach nur den Wunsch und auch die Bitte, auch bei den Leuten immer nicht zu vergessen, dass da auch andere Mannschaften sind, die, sag ich mal, bestimmte Voraussetzungen haben, die wir noch lange nicht haben und die auch insgesamt eine gute Mannschaft haben. Über Viktoria Köln haben wir gesprochen. Ich meine, Lotte hat im letzten Jahr 60 über 80 Punkte geholt. Warum sollen die jetzt auf einmal nur noch Kanonenfutter sein? Dann hast du noch Fortuna Köln, da ist auch kein so großer Aderlass und du hast die U-Mannschaften. Von daher ist die Erwartungshaltung und die Zielvorgabe das eine, dazu stehen wir, aber man muss immer gucken, in welchem Wettbewerb wir uns bewegen und was haben die Mitbewerber. Und da sage ich, ist diese Liga hochinteressant. Und da haben wir noch nicht über alle Alemannia Aachen, Uerdingen und wie sie alle heißen gesprochen. Aber das ist ja bei uns und bei den Fans manchmal auch, da geht es ja nur, wer wird Zweiter in der Liga. Ja, unsere Fans, ne? Gut, dass wir sie haben. Ja, also ich denke, das, was da abläuft, ist überragend. Von daher, da wird es für uns in keinster Weise irgendwas dankbar in diesem Stadion vor der Kulisse zu spielen. Das ist ein Traum. Wir werden auch einige Spiele nur aufgrund dessen, dass wir sie haben, vor uns gestalten. Insgesamt der Vorbereitung, willst du das einschätzen, wie zufrieden bist du damit und wie weit ist die Mannschaft deiner Meinung nach? Man hört ja gerade zu Beginn einer Saison, dass die Laufwege halt noch nicht so sind, also in dieser Richtung denke ich jetzt. Ich denke, eine Vorbereitung, unter dem Gesicht der Vorbereitung zu beurteilen, heißt für mich zu sagen, es war eine gute Vorbereitung. Wir haben hier gute Bedingungen gehabt. Wir waren im Trainingslager, wo wir sehr, sehr gute Bedingungen hatten. Das heißt, die Jungs kamen aus der Pause nahezu in einem sehr, sehr guten Zustand. Wir haben in der Trainingsarbeit sehr viel engagierte Spieler gesehen. Spieler, die sehr akribisch waren, die sehr wissbegierig waren, die sehr, sehr gut mitgemacht haben. Wir haben Spiele gehabt, wo wir gute Resultate, das ist das eine, aber auch eine gute Leistung angeboten haben. Wir haben Spiele gehabt, wo es nicht so gut war. Auch das ist völlig normal in der Vorbereitung, das haben andere Mannschaften auch. Von daher war das eigentlich jetzt eine richtige Paketgeschichte. Fakt ist, die Vorbereitung ist letztendlich, oder wird daran gemessen, wie die Resultate sind. Hast du eine gute Resultate, hast du eine gute Vorbereitung, spielst du schlechte Resultate, weil die Vorbereitung steht. Das einzige Manko, was wir hatten, ist eben, dass wir den einen oder anderen verletzten Spieler
früher zurückerwartet hätten. Oder dass der andere sich verletzt hat, teilweise so schwer am ersten Training, ohne Fremdeinwirkung. Aber insgesamt auch das sind Punkte, die Probleme haben andere Vereine auch. Also unterm Strich war es eine erfolgreiche und eine gute Vorarbeit.